So, okay. Care to join? Ah, jetzt bist du. Ah, cool. Captain Wunderschön. Oh Mann. Wunderschön. Mann, weil der Name zu lang war. Game starting. Weißwurstbrennerei, press. Wo bin ich? Du kommst erst nach mir dran. Ach so. Du musst aber dann. Ah, yes. I'm the goat. Das ist schon gut. Boah. Souverän, Harry. Oh. Space to end. Passt. Fuck. Ich kann ja das überhaupt nicht. W, W. Komm schon runter, ja, ich versuch's. Du musst mit der Maus auch dran, praktisch. Schwung holen. So. Schwung! S, S, S. S. Jawohl! Wie kann man so springen? Jawohl! Jawohl! Und S und auffi. Und was muss man mehr machen? S, auffi. Ja. Bin doch schon oben. Ja, du musst über mich drüber, über den. Also ich muss über dich drüber. Ja, schnell, schnell. Oh, fuck, fuck. Du hast nur 3 Sekunden. S und W. Und schwing. Schwing mit S und W. Beides. Shit. Hey, wo, es hat funktioniert? Bist du da, oder? Wo, du hast doch geübt, blöd. Ich hab's schon ausprobiert, ja. Bitch. Ja, ich hab noch einmal heigl reingeschaut. Schnell, schnell, schnell. 55 Sekunden. Ah, jawohl, auffi, jawohl. Wow, und jetzt lass S aus und schwing. Jawohl. Jetzt die. Oh. So, D. Streck D. Ja, jetzt kannst Space. Geil. Voll in den Sack rein. Boah, der Hund springt. Ja. Uff, du nimmst es auf, Harry. Jawohl. Im Baum hin und her. Das ist unglaublich. Kann man so ein scheiß Spiel machen? Das geht überhaupt nicht. Na? Jetzt? Ja. Boah, Frechheit. Ja, genau, super. Du scheiß die um, Alter. Das Kruzifix. Voll stressig. So. Jawohl. Jawohl. Auf geht's. So. D. Ja. Es reicht sogar immer, wenn nur einer umhängt. Schnell, 10 Sekunden! Acht! Druck alles! Wieder Taxen! Schnell! Boah, jetzt! S! Jetzt! Wow, war das knapp, holy shit! Jawohl. Ja, genau, du Penner. Aber gescheit gut. Ich üb das morgen zur Vergasung, ey. Boah. Boah, was war denn das? Schnell, schnell, schnell. Fuck. Wie? S, S, W. Der macht sowieso komische Geräusche. Hörst du die auch? So komische Bewegung zwischen seine Fieß. Ja. Schnell! Jawohl! Oh Mann. Das war sauknapp. Liegt er dort schon wieder. Das gehört also, ja, siehst? Ja. Boah. Okay. Boah. Auf geht's, Schwung. Ja, ja. Voll rum. Oh. W, W. W. Oh fuck, ich muss schneller sein, ich muss schneller sein. D. Ja, ich versuch's. Jawohl. Boah! Oh, nice! Man kann eh alles auslassen im Prinzip. Ja. Außer halt. Boah! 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 Wunderschön! Wunderschön! Ich muss schon sagen. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Herrlich. Ah, ich brauch die andere. Oh. Ah, Mann, bis dass ich mal die blöden Buchstaben find. Boah, ich hab mir das selber eingelegt, ey. Fuck, fuck, fuck. Ja, stimmt. Ja, voll. Da bist du voll schiach drüber gerade. Das ist echt blöd gemacht. D. Ich kann's nicht machen. Sicher S und D auslassen. Ja. 10 Sekunden. Ja, ich versuch's. Jawohl. Du machst nicht das am Anfang immer. Alles drucken. A und S. S und A. Na, A und S. Boah, nice. Oh. Hallo, Penner! Das ist eine Frechheit. Eigentlich sollte das ein Turm sein und nicht für jeden von uns einer. Ja. Das sollte eigentlich für den anderen etwas schwieriger werden dann. Die Dödel. Das ist so grausig. Das ist echt gescheit grausig. Ja, musst du aber jetzt schon ein wenig mehr Gas geben, hey. Ja, ich versuch's, ich tu mir grad voll schwer. Ah, ich verdrück mich mal. Voll eingespackst da dazwischen. Oh Mann, komm, auf geht's, Baby. Ich glaub an dich. Oh, Auntie. Ja, na, das wird nix. Das seh ich schon. Das wird nix. Oh shit, 5 Sekunden. Ah, nein, schon, gib alles. Gib alles. Gib alles. Oh. Oh mein Gott. Boah, wunderschön. Was anderes noch. Ja, dann müssen wir nach rechts um. So, fuck jetzt. Wo ist denn S, oder? Mann, jetzt, ja. Controller, ich schließ jetzt meinen Controller dann an, hey. Ich glaub, das ist relativ wurscht, was man da anschließt. So. Boah! Alter Schwede, wie machst denn du das? Keine Ahnung, mit Schwung. Ja, mit Schwung, super. Ja. Ja, genau, der war noch ganz wichtig, du Penner. Musst einfach, glaab ich, von links nach rechts umizirkeln. Mit der Maus Kreise fahren. Ja, ich mach's grad so ganz grob, wie du das beschrieben hast. Jetzt bin ich da unten angebläht. Jetzt komm ich gar nimmer weg. Oh Mann, ich sag das. Das überfordert mich völlig, das Spiel. S, S, ah! Oh Gott. Na, auf geht's. W, W, W. Dumme. Dumme. Schnell. Ja! Oh Gott, das ist bescheuert. Nicht schlecht, Harry. Oh ja. Ah. Boah! Drecksack. Boah! So, jetzt komm her. Lausbub. Schwung holen. Na. Ja. So geht's gut, gell? Man muss ja gleich mehr, man darf nur maximal zwei oder so. Ja, genau. Aber wenn ich nicht immer suchen müsst, was ich da für zwei hab. Boah, das geht überhaupt nicht. Ich will nicht verlieren. Fuck you. Na. Boah. Es geht so schnell bei dir. Mann. Tja. Nee. Boah! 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 Das ist ja unglaublich. Was hast denn du da um? Einen Fisch? Was hab ich? Ein Fisch hab ich, ein Fisch um, du hast recht. Statt ein Dödel. Ja, ich schaff's nimmer. Geht schon, gib alles. Ja, mach ich doch. D auslassen. Mag nimmer. Das ist so frustrierend. Auf geht's. So. Und den gleich noch und W und A. Ah! Jawohl. Und der Schneidersitz und der winkende Maxi. Das war's, Harry. Ich geb mich geschlagen. Jawohl. Ja, das war sauber klatscht, Alter. Boah, krass. Voll geil. Ja. Help me, somebody.